Das kommende Album von Bossa trägt den Titel glücklich und zufrieden. Das Album erscheint voraussichtlich am 25. Februar über das Label Def Jam Germany. Alle weiteren Informationen zu diesem Release, die Vorbestellungslinks und die Tracklist findet ihr in der Videobeschreibung. Wenn ihr auch in Zukunft immer über neue Veröffentlichungen informiert werden wollt, abonniert einfach unseren Kanal. Vielen Dank, dass ihr euch das Video angesehen habt.